So. Hallo. Ja. Ich habe jetzt einen Selfie-Stick. Oh Gott. Warte schnell. Wir sind jetzt wirklich da Influencer. Gehört übrigens nicht zu Survival, dass man alles filmt. Doch, den Tod muss man filmen. Den Tod muss man immer filmen. Ich will Livestreamen. Oh hey, ich hasse die. Ich hasse die. Labi, du liebst es. Ja. Labi, du liebst es. Ja, Zecken? Ja, ich habe es jetzt die Heime da außen operiert. Aha. Aber das sind gleich unnötige Viecher, Mann. Ich weiß nicht, haben die Zecken irgendwie einen Job in der Natur? Camp aufbauen. aber dann nicht Dann wieder runterlaufen. Nein, nicht ganz runter. Über eine Feuerstelle, genau. Dort das Nachtessen. der Morgen aber da unten. Dann halt wieder Ruhe. Zähne badeln. Ja, fix jetzt morgen da unten. Ja, dann nehme ich das Auto mit. Nur aufs E-Bike vielleicht, nicht? Gassen. Durch die Japan. Ja, geil. Jetzt gescheiter mal etwas aufbauen, anstatt dass wir Social Media machen. Immer die Affikerei da in dieser Gruppe, Mann. Ich schwöre, Mann. Nächstes Mal gehe ich alleine, Mann. Gut, haben wir es fertig gefunden. Let's go. Survival, let's go. Why is it that only with you things always go wrong? When yesterday you said it's me you looked for so long. We stayed up all night long, writing an awful song. Don't understand why can't we just get along? I said I saw the sunrise, you corrected the moon died, leaving me to cry. I don't know why. One day, oh my God. Ja, wir sind, wie heißen wir auf dem YouTube? Sag's Raffi, aber das ist nicht das Falsche. Willst du zu mir kommen? Ah, ich schwöre, das ist mein Buddy. Hey, Buddy. Jetzt wird er noch verdruckt, der Arme. Na, der arme Viking, Mann. Viking. Ah Jungs, das Leben ist doch so, kann so einfach sein. Aber es muss schon noch ein bisschen heißer werden. Das Netz haltet den Rauch ab, das ist noch geil. So, jetzt geht's ab. Jetzt sind wir nämlich da unten. Oder auch nicht. Jawohl. Ja. Jawohl! Das ist geil! Ja, das ist geil!
Swiss Handy verbrannt. Maschinenraffi. Wow. Ja, jetzt kommt es gut. Jetzt kommt es gut, ja. Jetzt können wir nämlich da das wie einen Ofen benutzen. So, Unser Gourmetkoch Sandro hat Viertel ab 10 das Essen fertig vorbereitet. das sieht gut aus. Dann haben wir Gemüse. Das sieht wirklich gut aus. Ein Das guter. gibt Energie für morgen und für die Nacht. Oh, okay, für die Nacht. Geil, das schmeckt auch fein, muss ich sagen, es schmeckt wirklich fein. Wie ist es? Salzig? Das schmeckt nach Grill, nach Kohle irgendwie. Ja, es ist ein bisschen verbrannt, muss man sagen. Ah, ist geil. Das Aroma. Ja, das hat's. Wow! Meine Pfanne kann ich in dem Fall da lassen. Ja, die Pfanne können wir gerade da lassen. Wenn der rumbrennt, dann brennt der rum. So ist es. Oh shit. Oh. 352. Morgen um 2, halb besoffen, muss ich noch Schlecken schnitzen, Mann. 20 ab 12, wie meine Güte. Boah, schau mal, die sind Unterarm, Mann, nicht? Mega Guter Maschine, Winkel. Mann. Ja, der war gut an der Rum. Der Rum ist geil, Mann. Boah, das sieht wirklich aus wie Scheiße, Mann. Mann, schau das an. Igitt. Vorsichtig. Ja, koch's einmal. Sieht irgendwann geil aus. Haben wir noch einen Teller? Baby. Also, wie findet ihr es bis jetzt, was wir da machen? Baby! Ja? Gefällt euch? Dream. Ist ein Dream, oder? Ein Dream kommt true. Ist wirklich ein Dream. Ich muss sagen, das ist wirklich etwas vom Schönsten, was wir da jemals gemacht haben in unserem Leben. Aber sie jetzt gibt's. Wir lieben natürlich unsere Frauen und unsere Kinder und Hunde. Aber was wir da machen, das ist einfach... Das werden wir niemals vergessen. Niemals vergessen. Jetzt die unzensierte Version. Schwertkampf. Himmelfechten. Gute Nacht, Sandro. Ja? Schlaf gut Eine gute Nacht. und träum süß. Ciao, Heiki. Gute Nacht. Gute Nacht. Bis morgen. Haffi. Bis bald. Schlaf gut und träum süß, gell? Ja, mal schauen, ob ich von dir träume oder von etwas anderem. Ja, hoffe von mir, oder? Ich weiß nicht, ob es ein süßer Traum wird. Ja, Gott, vertell ihn mal. Schönes Zelt auf jeden Fall, oder? Wabi, Wenn es salzig wird, ich hoffe, hast du nicht, ob es süß wird. du schlafst gut. Du hast auf jeden Fall ein wunderschönes Zelt. Danke, Kühl. Danke. Ja. Schlaf gut und bis bald, hä? Hast du mitgearbeitet an dem Zelt? Ja, natürlich. Wir sehen uns morgen wieder. Ja. Jungs, ich bin stolz auf euch. Es war eine geile Nacht. Also sie, was? Guten Morgen miteinander, aufstehen. That's it. Ich gehe jetzt auch füßeln. Und ich wünsche euch eine schöne Nacht. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Und tschüss. Wie hast du gelaufen? Von 1 bis 10? Ja, von 1 bis 10 voll. 4. 4? Guten Morgen. Hey, gut.
Ja, sehr gut. Ich habe glaube durchgeschlafen, bis irgendwie um 5 Uhr oder so. Oh Scheiße, voll Ja. Krass. Es war echt gut gewesen, da. Nicht zu kalt, nicht zu warm. Perfekt eigentlich. Ja, das freut mich natürlich. Ich habe eigentlich wirklich nicht schlecht geschlafen. Eben besser als das Lungern. Ja, das hast du gehört. Nein, ich wollte jetzt aber noch mal sagen. Und, Ich habe auch besser geschlafen wie in Lungern. wirklich? Ja. Hast du das mal kein Fuchsgeräusch gehört? Brother, what's that? Wow, das ist doch verdammt warm da drin. Ja, das ist warm da, ja. Krass. Merkst du das? Oder bist du einfach rumgekurzt? Back to civilization. Der ist Baba, hä? Ja. Wie findest du auch bei dem Platz da? Wie holt's los? Sicher, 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 sicher. Was? Ja, ich mach mal Deckung. Also. Was ist dir überlassen? Hoch oder? Wie du willst. Eins, zwei, eins, zwei, drei. Alles gut, Maki. Wow, geil. Ein Dream. Oh, es fängt schön an kribbeln. Der Viking, Mann. Tschüss. So Jungs, es war geil. Fabi, hat mich gefreut. Ciao. Mach's gut. Ja.
Kommen. Raffi, Bis im Herbst. bis im Herbst wieder. Herbst, ja. Ciao zusammen.